Ich war, glaube ich, schon ziemlich normale Teenagerin, aber was bei mir sehr speziell war, ist, dass ich habe total rebelliert gegen meine Familie und gegen das System und die Schule und alles. Graffiti war wahrscheinlich eine logische Konsequenz, aber das Ding ist, dass ich nicht aus dem Grund angefangen habe, weil mich hat einfach die ganze Hip-Hop-Kultur hat mich mega interessiert und dann halt die Tags, die ich gesehen habe in den Straßen und das hat mich alles, was mit Hip-Hop zu tun hatte, hat mich total fasziniert. In der Zeit hatte halt eigentlich jeder Teenager hat sich so eine Subkultur ausgesucht. Und bei mir war das halt ganz klar die Hip-Hop-Kultur. Und anfangs war das ziemlich schwierig, weil ich halt niemand kannte, mit denen ich da gehen konnte oder irgendwie denen ich mich anschließen konnte. Und dann irgendwie war mein Wille aber so stark, dass ich halt dann einfach alleine ins Yard gegangen bin und da meinen ersten Zug gemalt habe. So ab 91, 92 hatte ich dann Kontakt zu anderen und war dann auch total in der Szene integriert und wir haben da auch, also ich bin zum Beispiel an jede Jam gefahren, die es gab und ja, da hat man sich getroffen und zusammen gesketcht oder gemalt und gebreakt und was auch alles dazu kommt. Ja, ich bin trotz allem, obwohl ich gerne mit anderen malen gehe und mega gerne gute Crews habe und so, bin ich trotz allem eine Einzelgängerin. Und ja, ich bin einfach nicht so anpassungsfähig. Also das sieht man auch schon an den Bildern. Ich mache nie Konzeptbilder mit jemandem irgendwie die Farben alles abstimmen und anpassen. Und das liegt mir einfach nicht. Ich mal mega gern mit anderen, so ist es nicht. Aber nach einer gewissen Zeit habe ich dann eigentlich nur Züge gemalt. Jede Woche so 2, 3 Züge, weil ich irgendwie völlig besessen war. Das war vielleicht so von 92 bis 96 haben mich Wände eigentlich überhaupt nicht interessiert. Züge zu malen ist halt wirklich das Ganze Drumherum. Also erst 1996, nach meiner Verhaftung, habe ich dann eigentlich auch wieder angefangen, Wände zu malen. Und habe dann eigentlich das erste Mal dann den Namen Rosie One auch benutzt. Schüsse mit Kanonen auf Spatzen, das muss sich hier die Justiz vorwerfen lassen. Ein Verhältnisblödsinn. Kurz zusammengefasst wurde mein Telefon abgehört aufgrund dessen, dass ich am Tag einen Zug fotografiert habe und da angehalten wurde. Und aufgrund dessen bin ich dann ins Gefängnis gekommen und dann wurde ich verurteilt und die Schadenssumme war irgendwie 1,2 Millionen. Ja, die haben mich schon gebändigt, aber ich habe immer noch diesen kämpferischen Teil in mir, den kriege ich auch nicht weg. Eigentlich, ich konnte mich jetzt immer noch nicht wirklich so in die normale bürgerliche Gesellschaft integrieren. Wofür ich bestimmt stehe, ist so mega farbig. So eine Mischung aus süß und tough und ich bin halt ganz klar New York beeinflusst, aber auch Paris, Berlin. Meine Buchstaben, die sollen eigentlich sein wie ein Bode-Charakter. Also eigentlich sollen die das ausstrahlen, so dieses bubblige, ja, freundliche kann man auch sagen, ja, auch so lustig. Ich kombiniere die dann ja mit den Characters und mit mega knalligen Farben, am liebsten wirklich, dass es einfach leuchtet. Das Ding ist, ich habe nie einen fertigen Sketch. Also ich habe immer, wenn ich in mein Buch zeichne, oder das sind immer nur wie Gedanken, die ich dann vielleicht an der Wand weiterspinne. Aber ich habe nie einen fertigen Sketch. Ich weiß auch nie, wie die Farben kommen oder wie das Bild am Ende aussieht, weil das würde mich mega langweilen.
Ja, die Characters bin immer ich. Oder meistens. Ja, also ich glaube, jeder Künstler befasst sich ja auch mit sich selbst irgendwie. Und ich habe oft auch im Sketchbook oder so, habe ich Skizzen, wo ich echt so meine Stimmung verarbeite. Und wenn ich die Kalender anschaue, zum Beispiel, die Kalender, die ich ja jedes Jahr zeichne, es sind halt oft Themen oder Kleidungsstücke oder irgendwie kleine Gadgets, die ich da reinbringe. Und was ich gerne mache, ist halt so seriell arbeiten. Hier, das ist das Mixtape, wo ich eigentlich ein visuelles Mixtape gemacht habe, wo ich so meine Lieblingskünstler irgendwie abgebildet habe. Und was das Gute ist, ist, dass ich mich mit solchen Projekten auch irgendwie von dem klassischen Graffiti irgendwie lösen kann, von diesem typischen immer Name und 2 Characters zum Beispiel. Also ich hatte eine Ausstellung in der Collab Gallery, wo ich eine Serie dazu gesprüht habe, so auf Papier mit Airbrush und Spraydose. Und dort habe ich endlich mal echt geschafft, mich zu öffnen. Und mir hat es mega gut gefallen, das zu machen. Das ist eine mega schwierige Frage, weshalb man sprüht. Weil ich bin ja auch so antikapitalistisch eingestellt, im Sinn von, dass ich wie das Gefühl habe, zum Beispiel die Stadt gehört nicht einfach denen, die die Häuser gekauft haben. Und ich glaube, dieses Ding hat Graffiti halt mega erfüllt. Oder so, dass man wie mitsprechen kann, wie soll das aussehen, wie soll sich die Stadt gestalten, etc. Ich habe jetzt 20 Jahre lang von mehr oder weniger Graffiti gelebt auch, gemischt mit Grafik. Aber ich muss sagen, ich habe nicht so gut gelebt von Graffiti, weil ich halt auch wirklich einen Stil habe, der nicht so anpassungsfähig ist und weil ich auch nicht jede Sache mache. Ich habe in der Vergangenheit ein paar Dinge gemacht, so Werbeaufträge etc., aber irgendwie, da war ich nie stolz drauf. Ehrlich gesagt, es ist mir lieber, es bleibt mein Hobby, als ich muss mich irgendwie scheiße verkaufen.